Kann auch Übergewicht bei Kindern Schnarchen verursachen? Ja, denn überschüssiges Fettgewebe kann sich auch im Halsbereich ablagern. Das verengt die Atemwege, die Luft kommt schwerer durch und das Gewebe beginnt zu vibrieren. Im Schlaf führt das zu Schnarchen, manchmal sogar zu Atempausen. Abonniere uns, im nächsten Post erfährst du, wie eine gesunde Ernährung Schnarchen bei Kindern reduzieren kann. Somnishop und das Schnarchen endet heute.